Hallo, hier ist Peter Völker from Germany. I will read my poem New Sites in German Language. Neuer Blick Auf einen neuen Blick, gemeinsam mit Freunden, ließ ich mich ein, unter sommergrünen Buchen, setzte die Schritte achtsamer als sonst, sah das ewige Licht in die Blätter strömen, sah auch die Läuse das frühe Licht trinken, Spinnen, Kunstnetze weben in der Morgenfeuchte, hörte Ameisen schreien und das Moos stöhnen, sah Würmer sich in die Finsternis fressen, ahnte Bakterienschäume, das Leben verwesen zwischen den Halmen und Rispen der Gräser, Begriff zwischen Tag und kommender Nacht, wir Menschen sind wie sie aus Sternenstaub gemacht.